Hi guys, ito na po yung ating ubi. Tinapay. Ano na natin, hiwain na natin. Yan guys, ayan na siya. Excited na ako. Excited na ba kayo? Ako rin. Excited na guys. So, let's start na. Kaya sa mga tanggal. Ayan na siya, lumaki sa konti. Tingnan natin. Tadan! Uy, ang ganito. Ng ating pandesal. Tadan! Tingnan natin. Tadan! Ang sarap. Parang siyang cake. Kaya parang cake. Das Hochhaus. Was? Warum war das Würfel? Was jetzt? Warum sagst du das so? Ich dachte, du bist stolz auf mich. Soll das Brötchen werden? Ja, das sind... Das muss, Brotbrötchen. ja, Brötchen, genau. Du meinst das mit? Ich weiß nicht. Ich weiß auch nicht. Das hier mit dem Reis. Ja, die wird schon schlecht. Bestimmt. Machen wir das. Ja. Schön. Was? Was willst du damit? Achso. Dass du nicht kannst. Ja, klar. So, ist schade. Schale? Was für eine Schale hast du? Nimm doch die weiße Schale, oder das? Ja? Tak sie mal. Schatz, tak sie mal. Schatz, pass auf mit dem Wasserkocher. Nimmst du bitte raus, da? Zu spät. Warum? Bueno. Hindi ko alam kung tama ba ito siya, pero tingnan natin. Mas parang laki ng form ko. Kasi laki pa ito. Tingin ko siya ulit. Dalitan natin. Kasi malalaki siya. Tapos tatakpan natin siya ng ano. Nee, spreek je me selber? Sprich selber. Sprich selber. Du redest viel und sagst nichts. Nee? Wie geht das? Du kannst das. Was? Hallo? Ich weiß auch nicht, das. Das muss, ich glaube, das ist okay. Wollten wir nicht Pizza machen auf dem Blech? Ich glaube, das ist der Blech von der Schublade. Wir haben doch extra davon. Das holen, ich würde ja schon das holen nehmen Nein. für die Pizza. Ich würde schon das holen nehmen für die Pizza. Schatz. Quatsch. Die Brötchen kannst du noch auf einem Blech machen, auf die machen. Ein schönes Blech. Ich habe die gerade gewaschen. Die Frau, die wird alles durcheinander. Ach was, Quatsch jetzt. Bin ich durcheinander. Ich mach nicht. Then guys, meron ako ditong eating cheese. Eating cheese. Huwain ko siya. Ilalagay ko siya sa tinapay. Huwain muna natin. Hi guys, ito na yung cheese natin. Ilalagay ko na sa loob ng tinapay. Okay, balot natin siya. Pakita ko sa inyo guys yung aking idea para mas madali siyang ilagay sa ating dough. Okay? Wenn das noch frisch ist, schmeckt noch besser. Viel, viel besser. Schatz. Ich bin gespannt, womit man experimentiert.
Kannst du mir bitte die Semmeln geben? Semmeln? Ja, wollte ich mal obendrauf auch noch. Ja, hier, danke. Was ist der denn? Ja? Lass liegen. Danke. Was hast du, Lisa? Was willst du denn sagen? Guck mal hier, das muss doch zu sein, wirklich. Also das nicht so. Und dann. Hier geht auch. Ich mache immer so. Ja, so in den Rollen. Guck mal, das ist Liebe. Schatz, nicht. Mach mal keine Kunst hier. Und dann? Nicht nur so rollen, sondern Und dann? damit du alles zukriegst. Guck mal. Ja. Und dann, wenn du es fertig hast, dann würde ich ein bisschen Semmeln. mit dem Pinsel, mit Öl bestreichen oben und dann bestreuen. Dann klebt das mir. Das sind wir. Ich wollte das Rolle zusammen, alles, wie speziell. Alles insgesamt, die Köpfe. Ach so, Rolle, im Semmeln. Und dann nochmal rollen. Ja. Okay, das geht auch. Aber da wäre irgendwie Sesam oder sowas wäre gut dafür. Ja. Ja, eine gute Idee, Schatz. Ich hab Sesam Nicht da. Semmelmehl, sondern Sesam. Ja, geht auch. Ich kann auch die Hälfte machen mit Semmeln und mit Und Sesam. Semmelmehl hat ja keinen Geschmack und Sesam, das hat ja noch. Das stimmt, ja, kann ich ja machen. Gut. Ja, das Und du sagst, ich bin die Ecke. Ich brauche aber nicht Käse. Das wird nicht genug sein. Ach was. Und dann mal die Was noch hast du auf. aufgebaut? Mach auf die große. Was ist das hier? Das ist gleich mit Gewürze. Musst du dann gießen. Zeig mir her. Das ist. Und dann habe Das für das hast du nicht. Ja, das stimmt. Schade, ich habe die genommen. Die hat ja schon Geschmack, ne? Bist du sicher? Oh, stimmt schon. Ich kann es wegschmeißen. Ist ja schon lila drin. Ja, ich schmeiß weg jetzt. Gut. Nimm die anderen. Aufmachen, die anderen großen. Erstmal muss ich das Messer waschen. Und die Ende. Yeah, mata shots. Yung kahalati nito guys, ito yung gagamitin ko para siyang powder. Ito yun. Breadcrumbs. Breadcrumbs. Tapos ito naman guys, sesame. Yan. Pahiran natin to ng sesame. Para siyang bibingka. Guys, bibingka na ubi pandesal. Tingnan nyo yan. Bibingka. Ganyan ko na guys kasi. Yan, ganda. Diba? Tas may cheese pa siya sa loob. Ich halte hier ein Stück raus und schmeiß ihn wieder rein, oder? Ja. Ich weiß. Ja, mach das wir rollen natin yan guys. Nahilungan mag von Olivenöl. Ja, und wie, das habt ihr Leute seit gemerkt. Mir ist schlecht, als ich die probiert habe. Weil das ist ja... so richtig ranzig. Ja. Das ist Lappantöl. Palm? Lappantöl. Was ist das? Schmutziges Olivenöl. Ja. Das wird dann nachher noch irgendwo ein bisschen gereinigt. Aber das ist eigentlich der größte Dreck. Ja, mir ist schlecht von davon. Ich meine, tut meine Lunge weh. Dalawa na lang. Tapos na ako. Das riecht noch nach Käse. Bo. Ako lang. Wait lang guys. Yan. Continue guys. Continue tayo. Bakit na matapos? Ito na siya.
Ayan, ito yung last but not the least. Look at that, guys. So nice. So beautiful. Yeah, so nice. Ito. Okay, guys, lang naman. Let's make this thing ako. Hindi tayo, guys. Ironan ko siya. Tignan natin. Parang paublong. Parang paublong yung cord niya. Oh, kein Platz hier, ne? Nee, ne? Die arme Küche hier. Eine arme Küche hat keinen Platz. Ano ba ito, guys? Ay, patutubuin natin ito. Hintayin lang muna natin. Oder... Machen wir 2 Stückchen. Stückchen noch. Die noch verteilen Aha. und dann in 2 Tüten rein. Schmeißen. Ich wollte sagen. Ja, halbieren wir schon. Ganz halbieren, Schatz. Bitte. Ganz fest alles halbieren. Dann können wir den wieder nehmen und wir den brauchen. Das ist der Lecker. Ja, bitte. Ich habe ja mal wieder frei. Kannst du was mitnehmen? Ne? Aber jetzt müssen wir alles wieder so. Ah, ja, stimmt. So, da. Ja, genau. Yung poke ko siya, guys, na parang pandesal talaga yung video. Kasi nga, hindi na natin siya mamaya ma-form. Na ganyan. Parang siyang pandesal na form, ganyan. Ito, isang message. Pwede yan masabi ko, guys. Ang idea niya. Wie weit bist du da? Bin gleich fertig. Bist du fertig? Ja. Und dann noch einziehen lassen. Dann bin ich auch fast fertig. Dann kann ich. Dann gucken wir noch mal, Schatz. Jetzt gucken wir noch mal. Ja. Okay. Ah. Okay, guys. Kita ko sa inyo. Mal hier. With Salz. butter. Salz konserviert, ja, ne? Ja. Kannst du mal die Tüte aufhalten? Einen Moment. Hi guys, ayan na siya. Lumaki na yung ating pandesal. Ang laki na nila guys. So ngayon, i-on natin siya sa oven. Ilagay na natin siya sa oven ngayon. So, may ano na tayo, almusal. Tapos gawa na tayo ng tinapay. Yan, ito yung tinapay ko. Pandesal guys. So, ang ganda niya. Ang ganda niya guys. Ang lambot. So, i-on ko yung oven ko guys. 10 minutes na lang muna. Dapat naka-preheat na pala siya ng i-preheat muna natin. To abschließen. Ay, okay. Ayan. Kaya ulit guys. Super ganda guys ng ating pandesal. Ubi pandesal yan guys ha. Gawa tayo ng kape. Magkakape na ako. Ala, ang ganda niya. Ang ganda niya guys. I love it. So, babalikan natin yan guys. May ubi pandesal. May cheese yan sa loob guys, with cheese. May ubi pandesal with cheese. Ito, nilagyan ko siya ng breadcrumbs. Ito naman, nilagyan ko siya ng sesame seeds. Sesame seeds yan guys. Okay, yun lang guys. Bye! Ayan guys, mainit na sa 180 Celsius. Ngayon ay, ayan guys. Guys, ang ganda nito guys. Ito maganda tong oven namin. Bakit? Dahil nahihila mo siya. So, ganyan mo. Tapos, ipapatong mo na lang yung i-bake sa labas. Yan. Okay. Excited na ako sa aking ubi pandesal with cheese. Ayan guys, nag-brown na siya. Excited na ako sa kanyang kalalabasan. So nakikita nyo guys, brown na yung sa taas niya. So mga ilang minutes na lang matatapos na yan siya sa pagbe-bake. Ayan, nag-brown na siya. Crispy na sa taas. So, ayan guys, pamay ulit. Continue natin yan. Excited na ako. Kayo ba guys, excited na rin? Ayan. Ang sarap niyan guys, nung natikman ko siya, papakita ko sa inyo mamaya yung resulta niyan. So, ayan. Sobrang ganda, crispy, tsaka masarap, cheesy. Ayan guys, after 15 minutes,
Ayan na yung kanyang itsura. Medyo nag-brown na siya kunti. Ngayon, i-check natin kung okay na ba siya. Check natin. Ay, okay na nga, guys. Okay na siya, guys. Luto na. So, ngayon, titikman natin. Kuha tayo ng isa. Tinanggal na natin. Yan na yung tsura niya, guys. Very crispy na siya. Tatakpan natin ngayon yun. Yan, tinakpan ko na. Ito yung isa, oh. Titikman natin. Okay? Tikman natin yan. Kita ko sa inyo, guys, ha. Aray, init. Sieht gut aus, Schatz. Probieren. Da ist der Käse drin. Der Käse. Schmeckt nicht? Nimm mal den Käse. Ay. Man muss so Butter, Käse drauf machen. Ich habe nicht so viel Zucker reingemacht. Habe ich nur Salz drin? ja, da. 1,5 Teelöffel. Teelöffel.